warum hast du das nicht am samstag gemacht es geht es halt so jetzt du bist ein echtes original alles gute für die zukunft für die zukunft wünsche ich dir mut und stolz als elixier kraft um etwas zu bewegen sonnenschein statt sturm und regen licht und liebe jeden tag dass ein jeder mensch dich mag weisheit um was zu entscheiden vorwärts kommen ohne leiden freunde die stets ehrlich sind jederzeit nur rückenwind keine neider die dumm quatschen fans die dein weg beklatschen selbst vertrauen um zu führen lob gesäge gesänge die dich küren und zum schluss ganz ohne hohn schwimm nicht immer mit dem strom da hast du recht kann ich es drinnen lassen diese schere die ist meine lieblingsschere heute darf ich ganz viel lesen herzlichen glückwunsch alter erst wenn man zum asch archäologen überwiesen wird alter ist man erst alt ist man erst wenn man zum archäologen überwiesen wird testament wenn dein kreislauf nicht mehr brotzt du durch glasbausteine glotzt ohne rollstuhl nichts mehr geht und der hals sich kaum noch dreht wenn das herz sehr ungleich pocht das wasser in den beinen kocht kurze wege dich anstrengen und die muskeln nur noch hängen wenn die lunge tierisch pfeift überall es juckt und kneift wenn die fürze mächtig stinken und dir kitzelt stets der zinken was ist zinken wenn die hände stinken und knochen schon beim heben splittern dir der hintern nur noch brennt dann ist echt achso ja gerne danke dir fangen muss man können wie geht der jetzt auf ach jetzt ist der hier doch der ist verbogen oben das ist ein messer vom kopf des dachs jetzt ist es hier habe ich schlecht gefangen möchte ich es ja gar nicht ach jetzt geht es Maschine Maschine ich habe das lesen schon langsam verlernt weißt du ja deswegen für einen Mann der alles kann alles Gute zum Geburtstag alles Gute die Massen kommen angerannt schütteln dir wie doof die Hand klopfen dir die Schultern weich huldigen dir wie nen Scheich wünsche dir wie soll es auch sein dass du alt wirst wie ein Stein heiterkeit gesundheit glück vom erfolg ein großes stück ich mache es nicht so pompös mit krawall und laut getös sage nur ganz kurz und knapp alles Gute mach nicht schlapp danke hi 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 wie viele kartons sind es noch mein Schatz sei doch mal gespannt das musst du ein bisschen so Reste weckeln Guck mal die trinken schon eins auf dich zu wohnen Es ist ein kleines Wettbewerb, ein kleines Wettbewerb. Das stimmt. Man lebt nur einmal. Man lebt nur einmal. Und wenn man es nicht richtig macht, reicht das auch. Alles Gute. Die Fartungsspur geht übrigens bis Losgut. Genau. Älter werden. Älter werden ist nicht leicht. Manches Übel dich beschleicht. Doch zum Glück gibt es ein paar Sachen, die dir das Leben leichter machen. Hast du etwas an den Ohren? Lass dich nicht lange schmoren. Damit das Hören besser geht, pumpe ich dir mein Hörgerät. Sind die Augen schlecht geworden? Denk nicht dran, dich zu ermorden. Ist gutes Sehen dein ganzer Wille. Leicht dir auch meine Brille. Damit bin ich gemeint. Wenn die Beine nicht mehr wollen, sind lädiert und angeschwollen, zieren sie auch reichlich Narben. Kannst du meine Krücken haben? Danke, mein Schatz. Womit du es noch überspannst, ist, wenn du nicht mehr kauen kannst. So sage ich dir dann, du alter Wicht, meine Beiser kriegst du nicht. Danke. Ja, danke. Ich hatte Zeit, weißt du? Wann hast du das alles geschafft? Ja. Geburtstagsmotto. Heute keine Termine und leicht einsitzen. Happy Birthday. Alles Gute zum Geburtstag, mein Schatz. Wir lieben dich über alles. Bleib so wie du bist, deine Frau, deine Kinder. Danke, mein Schatz. Geht nicht bis nach Klosburg. Das ist das, was du dir so arg gewünscht hast, aber ich habe es mir leider nicht leisten kann. Habe ich gedacht, du kriegst es im kleinen Format. Hammer hat zwei. Nicht mal einen kleinen Hammer habe ich bekommen. Also kriegst du es. Dankeschön. Beispiel Hammer. Das muss ich reinnehmen. Hast du da nummeriert? Wann hast du das geschafft, da wo ich weg war oder was? Ja. Und das ist das Hauptgeschenk, mein Schatz. Fahr vorsichtig, ich liebe dich. Das ist für mein Autoschlüssel. Ah, das ist doch mein Autoschlüssel, oder was? Nein, willst du mich verarschen, oder was? Laber jetzt. Alter Schwede. Deswegen hast du auch gekennzeichnet. Das ist geil. Das ist geil. Alter Schwede. Okay, ich will keinen Hund haben. Alter Schwede. Alter Schwede. Geil. Geil. Hammer. Hammer. Du willst es noch mal, du willst es noch einmal. Wann du sagst, dass du das erste Mal in Fliehen und die Wonnen fehlen? Alter Schwede. Hey. Ich seh du noch meine Frau hier, aber das ist nicht schwer. Ist das geil? Geil. Alter. Hammer, du willst es noch mal? Jetzt ist das Hammer. Geil! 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 Hier läuft das Gebriegel! Ja! Ein verstrecktes Gebriegel! Nein! Geil! Da ist schon irgendwo gut! Geil! Wenn hast du das geschafft, wo hast du das überhaupt? Ne? Dankeschön! Er sollte am Samstag kommen! Echt jetzt? Geil! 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 Danke! Danke, Schüttel! Danke! Geil! Danke! Danke!